Thank you.
Stadt, sing erstarrt Flammnacht an. Zettelverehrer mehrerer Nebenwege verkennt den Wert des gegebenen Lebens. Elende Zecken verdrehen den. Fernsehen blendet der Wesen reelles Begehren. Esel gehen streben wegen Mehl. Herzen ergeben Zerfetzen der Ehre des Geldes. Werter Leser, es rennt der Welten Beben. Verderbendes Streben, begrenztes Verstehen. Experten des Schreckens, gelbe Leber, genervte Menschen. Wer kennt den nebelnden Nebenweg? Der Bregen kennt den, der eher segelt, denn er strebt. Zettel wacht auf aus unübersichtlichen Träumen und kann sich kaum daran erinnern, an welchem Ort ihm die Vokale in die Worte rangen. Diese Farbfieber der Sprache, diese Musik des Ortes aller Dichter, Glasscheiben für die vom Tisch abgeschraubt. Blei lebt saturnisch im Irgendwo der Wüste. Seine kalte Küche empfängt ihn freundlich mit der orangen Projektion eines Fensterkreuzes in der winterlichen Abenddämmerung. Der Sinn der Worte zerrinnt zwischen den Falten des Tages. Er zündelt ein Feuer an, stellt eine emaillierte Tasse mit 2 Esslöffeln Kaffee, einem Teelöffel Zucker und einem Schluck Wasser auf den Ofen. Langsam wird er sich seiner Lage bewusst.